Hallo ihr lieben Löwen, wir schauen uns an die Veränderungen Mai und Juni für das Kollektiv der Löwen. Was zeigt sich an Energien? Was kündigt sich an? Ein Zeitraum, wo ihr ein bisschen ausruhen dürft. Eine Zeit, wo ihr euch etwas erarbeitet habt oder an euch abgearbeitet habt und jetzt so die Qualität kommt, dass das Schlimmste hinter euch liegt. Ihr könnt nach vorne gucken. Es ist so eine Qualität, wo einfach auch Energie rausgeht. Und es ist auch eine Zeit, wo ihr euch mal wieder was Neues zutraut, wo ihr zu neuen Ufern aufbricht. Ein neuer Lernprozess, eine neue Erfahrung, etwas, was ihr mal ganz anders machen wollt. Und wir haben noch, dass es irgendwie damit zu tun hat, dass ihr eine Entscheidung trefft oder dass ihr vielleicht euch unentschlossen fühlt und nicht so richtig wisst, welcher Weg. Hier ist die Intuition sehr hoch und es heißt einfach, im Prinzip wisst ihr, was ihr wie haben wollt und auch entscheiden wollt. So, schauen wir ein bisschen weiter. Die lieben Löwen, Mai und Juni. Es gibt sehr viele Gespräche, Nachrichten, die an sich schon Veränderungen mitbringen, die euch in mehreren Bereichen etwas Gutes bringen, so wie ihr es euch gewünscht oder vorgestellt habt. Einladungen, Treffen und Geschenke, die Sonne geht auf, es ist eine kreative Energie für verfügbar. Der ein oder andere fühlt sich einfach sicherer oder wohler. Es ist auch so, dass aus der Umgebung raus das Gefühl da ist, ich bin aufgehoben, mir geht es gut, ich öffne mir neue Türen, Neubeginne, die anstehen. Gute Nachrichten, Gespräche, die Klarheit mitbringen. Und es kann ja auch darum gehen, aus einer verstrickten Situation, die mit Ämtern oder Behörden zu tun hat, gute Ergebnisse zu erwarten. Oder auch gute Nachrichten, Zusagen, Bescheide, sowas alles. Und ich sehe eine Veränderung, die euch sehr viel Klarheit mitbringt. Wir haben die berufliche Qualität dabei. Können ja auch an sich Veränderungen sein, die an denen ihr gearbeitet habt, die euch jetzt mehr Balance mitbringen, Ausgeglichenheit. Ich sehe für einige von euch Umzüge oder auch, ich sage mal, das Häusliche und das Berufliche ein bisschen mehr anpassen. Vielleicht auch die Arbeit im Zuhause. Das können auch so Sachen sein, die überraschend und plötzlich kommen im Umfeld, im Bereich. Es ist eine Wohnung frei oder ein spezielles Angebot in dem Beruf, das vielleicht auch eine Wohnung mit Intus hat. An sich erntet ihr so ein bisschen die Früchte eurer Arbeit. Es hieß hier, wir hatten das ja bei diesen Karten, dass ihr eine Entscheidung treffen dürft oder Entscheidungen anstehen. Das habt ihr hier in allem, was Neubeginn ist, was ihr neu generieren wollt, was neue Energien braucht. Für die einen oder anderen habe ich das Bestehen einer Prüfung, einer karmischen Lektion. Vielleicht möchte sich der ein oder andere auch weiterbilden oder sowas, auch das kann sein. Für viele sehe ich, dass sie Konflikte mit dem Beruf klären oder auch mit einer Cheffigur andere Qualitäten ausmachen. Ich habe das irgendwo auch so Trennungen aus der Vergangenheit verarbeitet werden. Ich habe, dass das Außen auch sehr viel Energie mitbringt, die vielleicht, ja, wie will ich sagen, euch gut in die Karten spielt.
Ihr selbst liegt im Haus des Turmes. Es geht vielleicht auch viel um partnerschaftliche Dinge, um Wandel in Partnerschaften, um neue Wege, neue Menschen, die in euer Leben kommen. Und es ist eine Zeit, wo wirklich Blockaden auch weggehen oder bröckeln und ihr wieder so mehr gangfähig seid. Ich sehe Freundschaften. Ich sehe, dass ihr vielleicht Themen habt mit erwachsenen Kindern, die euch beruflich am Herzen liegen. Es kann aber auch sein, dass hier Menschen in euer Leben kommen, die euch Halt geben, Weggefährten. Das sieht man hier vielleicht auch über den Beruf. Und es geht auch darum zu gucken, wie ist das aufgestellt, so wo sind Menschen, die mich verstehen, die meinen Werten entsprechen. Es geht um liebevolle Beziehungen, es geht um das Thema Herausforderung im Bereich Liebe. Man sieht hier auch Schicksalspartner oder Menschen, die neu hinzukommen oder auch tatsächlich, dass man sagt, so hier hat irgendetwas keine Qualität mehr. Ich verabschiede es, ich spreche die Dinge aus und ihr habt gleichzeitig die Möglichkeit auch ein schicksalshaft neues Kapitel aufzuschlagen, das euch auch seelisch wieder in den Flow bringt. Ne? Die Belastungen gehen raus, die Transformation ist schon im Gang. Alles, was jetzt hier so im Nebel war, wird gut beleuchtet. Ich sehe irgendwie, dass ihr die Finanzen stabilisiert. Das kann jetzt über einen Bereich Gelder von den Ämtern Vitalität sein oder dass ihr an sich mit finanziellen Schwierigkeiten wieder mehr Wachstum habt. Der ein oder andere kann sich hier sogar eine Reise erlauben oder buchen oder sich mit dem Thema befassen, dass er gern mal einen Ort besuchen will. Man sieht das dann eher so Richtung Sommer. Wobei Mai, Juni, ne, das ist schon auch, Juni fängt Sommer an zu wirken. Ich sehe, dass ihr eine Verstrickung im Bereich Beruf löst, ein Mutterthema auch, eine Abhängigkeit vom Amt irgendwo, dass euch Menschen neue Türen öffnen, auch im Bereich Beruf. Ich sehe Entscheidungen, die sich dann in Kürze auch auf das Familienleben auswirken, auf eure Herkunftsfamilie. Und ja, sehen gute Verträge, gute Verbindlichkeiten. Der Ring liegt im Haus der Sonne. Jetzt ist auch möglich, dass man sich partnerschaftlich ganz neu bindet oder ein Konstrukt auch tatsächlich in eine bessere Qualität bringt. In eurem eigenen Haus liegt die Sense drin. Sie bringt hier schnelles Glück, schnelle gute Energie, schnelle Wenden. Es ist so, dass ihr euch irgendetwas an Schwierigkeit erleichtert, dass Möglichkeiten offen werden für ganz andere Wege. Ihr seid auch bereit, Schnitte zu machen für Dinge, die euch nicht mehr gut tun. Aber hier zeigt es sich eher als schnelle, verfügbare Energie. So, ihr habt hier die Vereinbarung, irgendwas, mit dem ihr einverstanden seid. Ihr habt Element Wasser dabei. Man kann etwas so stehen lassen, man kann etwas unterschreiben, so wie es ist. Ne? Sagt man ja oft, das unterschreibe ich blind und mit Blut.
Man trifft Vereinbarungen, die verbindlich sind. Ihr habt die Fruchtbarkeit dabei für eure Sachen. Ihr habt den Erfolg und ihr habt den Sieg. Also der Türöffner ist hier wirklich, auch hier oben, der überstrahlt ja das ganze Blatt. Sind auch verbindliche Sachen, das können auch Mietverträge sein, Arbeitsverträge, die hier zu euren Gunsten sind. Ihr habt tatsächlich zweimal Element Wasser, es geht sehr viel um eure Emotionen, vielleicht auch um die Sternzeichen Fische, Krebs und Skorpion. Ihr habt euer eigenes Element, das Feuer, verbunden mit den Sternzeichen Löwe, Widder und Schütze, und ihr habt hier noch Element Luft dabei. Also hier ist auch eine gedankliche Befreiung, guter Austausch. Ihr habt Zwillinge, Waage und Wassermann, also viele Sternzeichen, viele Menschen, viele Qualitäten. Hier kann sich eine neue Liebe ankündigen oder man findet Frieden in Liebesangelegenheiten. Das haben wir ja hier auch so ein bisschen. Partnerschaftliche Dinge gehen unter einen neuen Stern oder bringen gute Qualitäten mit. Da kann einem auch ein Traumpartner begegnen zum Beispiel. Oder sich eben Dinge, die innerhalb der Liebe sind, stark aufblühen. Auch mit der Qualität der Veränderung mit dabei, also für euch und euer Seelenleben. Ja, jetzt irgendetwas, was sich auf dem kleineren Bereich eben wandelt. Und genau dieses bringt euch das Ding mit, dass ihr aufatmen könnt. Erinnert euch, in der ersten Legung war das so, dieses Entspannung kommt rein, irgendeine schwierigere Phase ist vorbei. Und damit wünsche ich euch eine schöne Zeit, ihr lieben Löwen. Ich drücke euch bis bald.